Wissenswertes über Schulversionen. Durch den Erwerb einer Schulversion wird Ihnen die entsprechende Software in Ihrem Kundenkonto eingetragen. Zugang zu Ihren Programmen erhalten Sie wie folgt: Sie rufen die Homepage www.schornsteinfegerwelt.de auf und gelangen dann über Service und den Menüpunkt Downloads Updates in Ihren Bereich und loggen sich dann hier mit den Zugangsdaten ein, welche Sie von uns erhalten haben. Durch den Klick auf Downloads Updates erhalten Sie nun Zugriff auf Ihre Programme. Zum Herunterladen unserer technischen Software benötigen Sie das HSETU Update Download Tool. Bitte laden Sie sich dieses unbedingt herunter und installieren es. Sollten Sie Hilfe bei der Konfiguration des Download-Tools benötigen, können Sie sich beiliegende Videoanleitungen anschauen. Weiterhin können Sie sich hier auch die Kehrbezirksverwaltungssoftware Camin Futura herunterladen. Kommen wir nun zur Lizenzierung der Software. Lizenzierung von Camin Futura. Nachdem Sie das Programm installiert und gestartet haben, wechseln Sie in den Ordner Dienste, eigene Daten. Durch einen Doppelklick auf eines der beiden Schlösser kommen wir in das nächste Menü. Hier klicken wir nun Meisterschulversion an und tragen unseren Vornamen und Nachnamen ein. Durch Klicken auf OK speichern wir dies nun ab. Mehr müssen wir hier an dieser Stelle nicht unternehmen. Schlussbemerkung für einen Jahreswechsel. Um einen Jahreswechsel in das neue Geschäftsjahr durchführen zu können, benötigen Sie mindestens eine Version vom Dezember oder jünger. Andernfalls steht Ihnen der Jahreswechsel nicht zur Verfügung. Kommen wir nun zur Lizenzierung des Energieberaters. Nach dem erstmaligen Start füllen wir unsere Kundennummer aus und klicken auf Lizenz. Danach gehen wir mit weiter durch diesen Vorgang. Wählen dann die entsprechende Lizenz aus und klicken wiederum auf Weiter. An dieser Stelle tragen wir dann unseren Namen bzw. Firmennamen ein und klicken wiederum auf Weiter. Hier speichern wir nun unsere Aktivierungsdatei und klicken auf Fertigstellen. Nachdem wir dann im unteren Teil die Felder entsprechend ausgefüllt haben, klicken wir auf Übernehmen. Fertig. Die Lizenzierung anderer technischer Software wie beispielsweise dem Verbrauchspass läuft in der gleichen Art und Weise ab. Insofern ist der Vorgang zu wiederholen. Nachfolgend möchten wir Ihnen noch einen Hinweis zur Installation des Energieberaters geben. In einigen Fällen kann es vorkommen, dass sich die Software nicht installieren lässt, weil das dafür notwendige Microsoft.NET Framework nicht vorhanden ist. Hier gehen wir nun wie folgt vor. Erstens, wir wechseln in die Systemsteuerung. Dies kann auf zwei Wegen erfolgen. Entweder nutzen wir den auf dem Desktop befindlichen Button hierfür, oder sollte dies nicht der Fall sein, schreiben wir den Begriff Systemsteuerung in die Suchzeile und können diese dann hier starten. Sollte die Anzeige dieses Ordners nicht auf große Symbole stehen, wird empfohlen, dies einzustellen. Nun wechseln wir in den Ordner Programme und Features und rufen nun auf der linken Seite die Funktion Windows Features aktivieren oder deaktivieren auf. Nun setzen wir einen Haken bei .NET Framework 3.5 in der obersten Zeile und bestätigen dies mit OK. Nun werden die entsprechenden Dateien gesucht. Dann klicken wir auf Windows Update soll die Dateien installieren. Die Installation kann je nach Rechenleistung und Internetverbindung mehrere Minuten dauern.
Am Ende der Installation klicken wir auf den Button Schließen. Fertig. Danach können wir die Installation des Energieberaters wiederholen. Wir klicken auf HSETU Update Download. Danach klicken wir in der Energieberaterzeile die letzte Spalte an und gelangen so in den Ordner für das Setup. Nachdem es durchgelaufen ist, steht uns die Energieberater-Software zur Verfügung. Fertig. Abschließend noch eine Schlussbemerkung. Sind Ihre Lizenzen ausgelaufen und wurden diese von uns entsprechend verlängert, können Sie den Lizenzierungsvorgang jederzeit im Programm noch einmal durchführen. Damit sind wir mit unserem Video am Ende angelangt. Wir wünschen Ihnen bei der Arbeit mit unseren Produkten viel Erfolg.